geniessen Sie den Sound von diesen Pratt & Whitney Motoren. Mr. Radial Engine Doctor in der Schweiz. Wie gesagt, der Breite fliegt alles, was älter als 50 Jahre ist und so Sternmotoren drauf hat. Einen schnellen Überflug jetzt von der C-47, der militärischen Variante von der DC-3. Die unsichtbaren, warmen Luftblasen, die aussteigen wie in einem Jacuzzi und so leicht untereinander rumfahren, ist das natürlich kein Problem. Eine wunderschöne Perspektive, so mit den beiden Piloten Auge in Auge zu sein. Der Breite sorgt dafür, dass es nicht allzu nah wird. Schiene jetzt C-47 von Hugo Mattis. Bündelflugzeug, das die Maschine gehört. Eine von der Traumperspektiven für unsere Fotografen, Aufklärer und Kämpfer, die übergeflogen worden sind auf Frankreich. Und weil wir in den Flügern selber zu wenig Platz hatten, haben wir in England in den Wochen vor dem D-Day ebenfalls Tausende von ganz primitiven Holzsegelflügern gebaut, die am Springerli Platz hatten. Und die hat man hinten angehängt an die Flüger. Da muss man sich einmal vorstellen. Mit diesen C-47 Dakotas hat man dann die Holzsärge losgeschleppt.